السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Gestern war der 23. März und dieser Tag des 23. März hat in der Geschichte der Ahmadiyya Muslim Jamaat eine zentrale Rolle, denn das war der Tag, an dem Hazrat Mirza Ghulam Ahmad Qadiani a.s. die Jamaat Ahmadiyya gründete, indem er den Treueeid entgegennahm. Er sagte, dass der Messias, der kommen sollte, und der Imam Mahdi, der kommen sollte, dessen Prophezeiung der Ankunft durch den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gemacht wurde, dass er dieser Messias oder Mahdi ist. Er sagte, ich wurde geschickt und gesandt, damit die Einheit Gottes auf der Erde etabliert wird und in den Herzen die Liebe zu Gott hergestellt wird. Er sagte, Allah möchte all jene Seelen, die in den verschiedenen Ländern der Welt leben, ob in Europa oder Asien, dass all jene, die eine reine Natur besitzen, zur Einheit Gottes hingezogen werden, und er möchte die Gottesdiener auf einem Glauben versammeln, und das ist der Grund, warum ich in der Welt gesandt wurde. Deswegen sollt ihr diesem Sinn folgen, aber mit hoher moralischer Tugend und mit Gebeten und mit Warmherzigkeit sollt ihr dies tun. Dann sagte der verheißene Messias al-Islam, dieser Rang, der mir gewährt wurde, den habe ich nur aufgrund des Gehorsams zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und aufgrund der wahren Liebe zu ihm erhalten. Deswegen ist dies eine Botschaft für die ganze Welt, dass ihr Liebe zeigen sollt gegenüber diesem Propheten und ihm folgen sollt. Ihr sollt ihm Folge leisten. So werdet ihr eine Bindung zu Gott herstellen können und ihr werdet wahre Gottesdiener, die die Einheit Gottes bezeugen werden. Der verheißene Messias sagt, für alle Menschen gibt es nun keinen Propheten und Erlöser außer den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Deswegen sollt ihr versuchen, eine wahre Liebe mit diesem majestätischen Propheten einzugehen, und ihr sollt andere ihm gegenüber nicht den Vorzug
gewähren anderen, damit ihr als Erlöste geltet im Himmel. Und ihr sollt wissen, dass Erlösung nicht bedeutet, dass ihr diese erst nach dem Tod bekommen sollt, sondern wahre Erlösung kommt schon in dieser Welt, indem sie ihr Licht in dieser Welt schon scheinen lässt. Wer ist denn der Erlöste? Fragte der Messias al-Islam. Jener, der überzeugt davon ist, dass Gott wahrhaftig ist und Muhammad sallallahu alaihi wasallam der Vermittler und Fürbitter zwischen den Menschen und Gott ist. Und wer daran glaubt, dass es keinen anderen Propheten gibt, der seinem Rang gleichkommt, und es gibt kein Buch, das dem heiligen Koran gleichkommt. Und Gott hat für niemanden gewünscht, dass er ewig lebt, außer für diesen Propheten, der wird ewig leben. Das ist der Rang und die Liebe zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, die der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam immer zeigte und darstellte und auch seinen Gefolgsleuten immer dies ans Herz legte, dass sie diese Liebe und diesen Rang immer vor ihren Augen haben sollten. Jene Menschen tun großes Unrecht, die sagen, dass der verheißene Messias Islam und seine Anhänger, Gott bewahre, den Rang des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam verletzen würden und ihm einen kleineren Rang einräumen würden als dem verheißenen Messias Islam. Und in Algerien heutzutage ist genau dieser Vorwurf, der gegen die Ahmadis zutage tritt. Und sie werden dort gefangen genommen, in Gefängnisse gesteckt. Selbst Frauen werden nicht verschont und werden angeklagt. Stundenlang müssen sie reisen und mit Säuglingen müssen sie vor Gerichten und müssen ins Gefängnis sogar. Aber auch die Frauen haben mir die Botschaft geschickt, dass wir an den verheißenen Messias Islam geglaubt haben, und nach diesem Glauben haben wir die wahre Erkenntnis und die wahre Gotteseinheit und den wahren Rang des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam kennengelernt und kennengelernt, was es bedeutet, wahrhaft den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zu lieben. Wie können wir von unserem Glauben zurückgehen? Wir beten, dass Allah diesen Ahmadis die Wege erleichtert und ihnen Wege öffnet. Aber wir beten auf der anderen Seite auch, dass Allah den Muslimen die Kraft gibt, die Weitsicht gibt, dass sie den wahren Liebenden des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam akzeptieren mögen, jener, der gemäß den Versprechen Gottes gekommen war, um die Einheit Gottes zu etablieren und den Islam wieder zu beleben. Für die Liebe Gottes und für die Liebe der Einheit Gottes hat der verheißene Messias Islam Schmerzen und Leid erlitten, und er sagt und spricht zu Gott: Schau, meine Seele ist voller Erkenntnis und Vertrauen gegenüber dir und fliegt her zu dir, so wie ein Vogel zu seinem Nest fliegt. Ich wünsche ein Zeichen deiner Kraft, aber nicht für meine Ehre und für mein Ego, sondern dafür, dass die Menschen dich akzeptieren und erkennen und die Wege annehmen, die zu dir führen, und derjenige, den du geschickt hast,
dass sie ihn nicht leugnen und so ihren Weg zur Rechtleitung abschneiden. Der verheißene Messias sagt, ich bezeuge, du hast mich gesandt und du hast große Zeichen für meine Wahrheit gezeigt und der Sonne und dem Mond geboten, dass sie sich verfinstern mögen im Ramadan. Ich erkenne dich und du bist mein Gott. Deswegen ist meine Seele aufgrund deines Namens so entzückt, wie ein Säugling, das seine Mutter sieht. Aber die meisten Menschen haben mich nicht erkannt und nicht akzeptiert. Man sieht aus dieser Rede die Liebe des verheißten Messias zu Gott und den Schmerz, seine Herrlichkeit zu etablieren. Und auf der anderen Seite den Schmerz, den der verheißene Messias für die Menschheit verspürte, die Unruhe, die er verspürte, um die Menschheit zu retten. Und warum auch nicht? Denn er ist als Diener des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gekommen in diese Endzeit, um in den Herzen die Liebe Gottes zu etablieren. Und nicht nur zu etablieren, sondern er selbst war in dieser Liebe auch versunken. Er hatte so viel Schmerz dafür, dass diese Liebe und dieser Funken, Liebesfunken in anderen Herzen auch etabliert werden möge. Dazu sagt der verheißene Messias al-Islam, wie unglückselig ist jener Mensch, der bis jetzt nicht einmal weiß, dass es einen Gott gibt, der die Macht besitzt, alles zu tun. Unser Paradies liegt in unserem Gott. Unsere Entzückungen liegen in unserem Gott, denn wir haben ihn gesehen und jegliche Schönheit haben wir in ihm gefunden. Dieser Schatz ist es wert, dass man ihn erreicht, auch wenn man dafür sein Leben hergeben muss. Und dieser Juwel ist es wert, dass man ihn sich aneignet, auch wenn man dafür sein ganzes Wesen weggeben muss. O ihr Menschen, die sucht, rennt zu diesem Quell, denn er wird euch Wasser geben. Das ist die Quelle des Lebens, die euch erretten wird. Was soll ich tun? Und wie soll ich diese frohe Botschaft in den Herzen verankern? Mit welcher Posaune soll ich in den Basaren gehen und sagen, dass dies euer Gott ist, damit die Leute hören? Und mit welchem Medikament soll ich heilen, damit die Ohren sich öffnen und die Leute zuhören können? Wie groß war der Schmerz, der in diesen Worten vorzufinden ist? Man muss vielmehr sagen, jedes einzelne Wort beinhaltet viele Aspekte dieses Schmerzes. In jedem Wort gibt es verschiedene Aspekte, die voller Schmerz sind. Und jeder kann gemäß seinem Verständnis versuchen, dies nachzuvollziehen, zu verstehen. Aber was auch immer jemand gemäß seiner Fähigkeit erreichen kann, die spirituellen Höhen, die er erreichen kann, die Fortschritte, die er erreichen kann und die Gebete, Gottesdienste in Bezug auf die Gottesdienste und die Liebe zu Gott, sagt der verheißene Messias al-Islam, wenn ihr Gottes Menschen werdet, dann sollt ihr wissen, dass Gott euer ist. Ihr werdet schlafen, doch er wird für euch wachen. Ihr werdet nicht wissen, was der Feind tut, doch Gott wird dies sehen und wird seine Intrigen brechen. Ihr wisst nicht, welche Kräfte euer Gott besitzt. Wenn ihr dies wüsstet, dann würde kein Tag zu euch kommen, dass ihr für die Welt leben würdet. Ein Mensch, der einen Schatz besitzt, weint er etwa, wenn er einen Pfennig verliert? Schreit er und denkt er, dass er stirbt? Nein, wenn ihr wüsstet, wie groß dieser Schatz ist, dass ihr Gott besitzt, und er ein Wesen ist,
das euch beschützen wird in jeder Situation, wie würdet ihr dann der Welt hinterherrennen? Gott ist ein schöner Schatz. Ihr sollt seinen Wert schätzen. Er ist euer Helfer bei jedem Schritt. Ihr seid ohne ihn nichts. Und eure Mittel sind auch nichts ohne ihn. Und eure Versuche und eure Bemühungen sind auch nichts ohne ihn. Ihr sollt nicht den fremden Völkern nachahmen, die völlig sich auf weltliche Mittel verlassen haben, die nichts haben als Materialismus und Weltlichkeit. Genauso wie die Schlange sich im Sand wälzt, ernähren sie sich von Sand. Und genauso wie die Hunde und die Geier Aas fressen, wollen auch sie Aas fressen. Sie haben sich von Gott entfernt. Ich, sagte Feist der Messias, verbiete euch nicht, dass ihr weltliche Mittel verwenden sollt, vielmehr sollt ihr dies tun. Ihr könnt materielle Dinge und weltliche Mittel verwenden, aber ich verbiete euch, dass ihr wie fremde Völker Sklaven dieser Mittel werdet und jenen Gott vergisst, welcher diese Mittel euch gegeben hat, welcher der Beschaffer dieser Mittel ist, dieser materiellen und weltlichen Dinge. Er ist der Urheber. Ihr sollt also nicht sie zu Göttern machen, sondern zu Gott schauen, der euch diese gibt. Wenn ihr Augen hättet, dann würdet ihr sehen, dass es überall nur Gott gibt und alles andere eine Illusion ist. Das ist die Bindung zu Gott, die wir eingehen müssen und die der verheißene Messias ﷺ von seinen Anhängern erwartet hat. Ich habe bereits darüber gesprochen, dass die Etablierung der Einheit Gottes und der Wiedergeburt des Islam, der Renaissance des Islams, dem verheißenen Messias ﷺ diese Aufgabe gegeben wurde, aufgrund des Gehorsams und der Liebe zum heiligen Propheten Muhammad ﷺ. Die Aspekte dieser Liebe sehen wir in seinem Wesen in jeder Hinsicht. Es gibt unzählige Ereignisse, die dies belegen. Ein Gefährte berichtet, dass der verheißene Messias ﷺ einmal alleine in der Masjid Mubarak lief und etwas summte und es liefen Tränen von seinen Augen, als dieser Mann fragte: Huzur, warum weinen Sie? Haben Sie irgendeinen Schmerz erlitten? Der verheißene Messias ﷺ sagte, ich rezitierte diese Strophe von Hassan bin Sabit, welche er rezitierte, als der heilige Prophet ﷺ verstarb. Und diese Strophe lautet Kunta Sawada Naseri. Das bedeutet: O du geliebter Gesandte Gottes, du warst meine Pupille des Auges und ich bin heute blind geworden, weil du gestorben bist. Jetzt kann sterben, wer will. Ich hatte bloß die Furcht vor deinem Tod gehabt. Der verheißene Messias ﷺ sagte, als ich diese Strophe las, kam der Wunsch in meinem Herzen, dass diese Strophe doch von mir gekommen wäre. Wie bedauerlich, dass ich nicht der Urheber dieser Strophe bin. Und deswegen weinte der verheißene Messias ﷺ aufgrund dieses Schmerzes. Wie können jene Menschen auch nur die Nähe dieser Liebe erfahren, die ihm gegenüber den Vorwurf machen, dass er, Gott bewahre, sein eigenes Wesen höher einstufen würde als das des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib radhiyallahu ta'ala anhu hat über diese Emotion des verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam gesagt, dass jene Person, die alles auf sich lud, die Feindschaften und Stürme von Feindschaften erleiden musste, jener Mann, dem lügnerische Dinge unterstellt wurden, und er sah, wie seine Verwandte und seine Nahen und selbst seine Kinder starben, aber die Menschen, die bei ihm waren,
sahen nie, dass er deswegen betrübt war und besorgt war. Aber immer dann, wo es um die Liebe des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam ging, waren seine Augen wie Flüsse. Die Liebe zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam finden wir auch in seinen Schriften und Malfuzat, in den Aussprüchen. Einmal machten die Verspotteten, die Feinde des Islams, das Wesen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, und der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam beschrieb seinen Gemütszustand, seinen Zustand des Herzens und sagte: Mein Herz ist niemals so sehr geschmerzt gewesen wie durch diesen Spott dieser Leute, den sie gegen den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam von sich geben. Ihr Spott, den sie gegen das Wesen des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam tun, hat mein Herz voller Schmerz und Leid erfüllen lassen. Ich schwöre bei Gott, wenn alle meine Kinder und die Kinder meiner Kinder und alle meine Freunde und alle meine Helfer und Freunde vor meinen Augen getötet werden würden, und selbst wenn meine Hände und Füße abgeschnitten werden würden und meine Pupillen aus den Augen herausgeschnitten werden würden und ich von all meinen Zwecken und Arbeiten ferngehalten werde und alle meine Freuden weggenommen würden, dann würde all das mir nicht so große Schmerzen fügen, wie dieser Schmerz, dass das Wesen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam auf solche schmutzige Art und Weise angegriffen wird und verspottet wird. O mein himmlischer Herr, zeige deine Barmherzigkeit gegen uns und befreie uns vor diesem Leid. Gibt es jemanden, der solche Emotionen hat? Gibt es jemanden? Diejenigen, die meinen, dass sie den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam lieben würden. Es gibt viele, die diese Ansprüche erheben. Es gibt viele, die im Namen des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam andere Menschen töten. Aber was haben sie denn alles gemacht, um die Liebe des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zu zeigen? Um in der Welt den Rang des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zu etablieren und den Islam und den heiligen Koran zu verbreiten. Seine Worte sind nicht bloß Ansprüche, sondern diejenigen, die mit ihm waren und auch die Feinde, die Gegner, bezeugen, dass seine Liebe zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, der Ruf seines Herzens, durch all seine Taten bewiesen wird, durch seine Werke, durch seine Taten. Dazu schreibt eine Zeitung aus Amritsar, die Wakil hieß. Das war eine Zeitung von Nicht-Ahmadis. Und diese Zeitung schrieb zum Tode des verheißten Messias al-Islam: Der Tod des verheißten Messias al-Islam hat uns dazu veranlasst, dass wir trotz theologischer Unterschiede anerkennen müssen, dass die Muslime, die Augen besitzen und Vernunft besitzen, wissen, dass ein großartiger Mann von ihnen gegangen ist und es keinen gibt, der den Islam so sehr verteidigt gegen die Gegner des Islams wie sein Wesen, und es gibt keinen mehr, der dies tun kann. Dann schreibt diese Zeitung weiter: Die Literatur und Arbeit des verheißten Messias al-Islam müssen wir anerkennen, dass er Großartiges geschrieben hat und geleistet hat. Und dann schreibt die Zeitung weiter: Wir können den Islam verteidigen, wie wir wollen. Es ist unmöglich, dass wir an die Literatur des verheißten Messias al-Islam herankommen und diese außen vor lassen. Wir können ohne diese Schriften den Islam nicht mehr verteidigen. All das, was er tat, waren Dinge, die er tat, weil er den Islam als die letzte Religion Gottes und als die vollkommene Religion akzeptierte.
und aufgrund der Liebe zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aufgrund des Ranges des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, den er der Welt zeigen wollte. Und er wollte zeigen, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam derjenige ist, der diesen Rang eigentlich besitzt. Und er zeigte allen Religionen, dass es keinen anderen Glauben gibt, der diesem Glauben des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam nahe kommt. Diejenigen, die Vorwürfe machen, sollen doch darüber nachdenken, über seine Liebe zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Bloß Vorwürfe zu machen, ist ein Zeichen von Ignoranz und von sturem Unwissen. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam pflegte immer zu sagen, dass er all dies nur aufgrund der Gnade und Barmherzigkeit seines Herrn, seines Meisters, des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam erlangt hat, weil er ihm gefolgt ist. Und einmal schreibt der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam: Ich schwöre bei jenem Gott, der mit Abraham sprach und mit Ishak und Ismail und Jakob und Josef und Moses und Jesus, Sohn der Maria, und nach alledem mit unserem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Er sprach mit ihm auf die beste Weise und segnete er mit dem gesegnetsten Wort und Offenbarung. Genauso hat er auch mir diese Segnung erwiesen, aber diese Segnung habe ich nur erhalten aufgrund des Gehorsams zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wenn ich nicht in der Gemeinschaft des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gewesen wäre und ihm nicht folgen würde, dann könnten meine Werke so groß sein wie alle Berge der Welt zusammen. Trotzdem könnte ich niemals diese Offenbarung und diesen Vorzug der Offenbarung erhalten. Diejenigen, die Vorwürfe gegenüber dem verheißenen Messias machen, wenn sie all dies hören, dann sind es Menschen, die nur Unheil wollen, die Jahil sind, ignorant sind. Und Gott selbst wird sich um sie kümmern, diejenigen, die sich als große Ulama bezeichnen. Der Sinn und Zweck der Sendung des verheißenen Messias al-Islam war die Etablierung der Einheit Gottes und die Verdeutlichung des Ranges des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, um so die Welt unter dem Banner des heiligen Propheten zu versammeln. Und auf der anderen Seite auch die Einhaltung der Pflichten gegenüber den Menschen und der Menschheit zu zeigen, welche Pflichten sie gegenüber ihren Mitmenschen hat, und dies zu lehren und auch dafür zu sorgen, dass die Menschen diesem Folge leisten. Und das ist auch eines oder zwei der Bedingungen der Bai'ats, haben damit zu tun. In der 4. Bedingung des Treueeids heißt es, der verheißene Messias sagt, dass die gewöhnlichen Menschen im Allgemeinen und die Muslime im Speziellen immer davor bewahrt, dass ihr ihnen Leid zufügt. Weder mit Zunge werdet ihr ihnen Leid zufügen, noch mit euren Händen, noch auf irgendeine andere Art und Weise. Dann in der 9. Bedingung heißt es, ihr sollt für die Menschheit nur um Gottes wegen bemüht sein, dass ihr ihnen helft und alles tun, was in eurer Kraft liegt, und die gottgegebenen Kräfte sollt ihr aufwenden, um der Menschheit Gutes zu tun. Und dazu hat der verheißene Messias al-Islam die islamische Lehre zitiert und gesagt, es gibt zwei Bestandteile des Glaubens, einmal die Liebe zu Gott und einmal die Liebe zu der Schöpfung, so sehr, dass man ihr Leid als sein eigenes Leid ansieht und dass man für sie betet. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, gemäß der islamischen Lehre gibt es zwei Bestandteile vom Islam und des Glaubens. Man könnte sagen, dass diese Lehre zwei Zielen folgt. Erstens sagt der verheißene Messias al-Islam, dass man einen Gott erkennt, dass er wirklich da ist und dass man ihn liebt und dass man ihm gegenüber wahrhaft gehorsam ist, so
wie es die Bedingung des Gehorsams verlangt. Und das zweite Ziel, sagt der Verheißene Messias Islam, besteht darin, dass man seine Schöpfung dient und all seine Kräfte dafür aufwendet, all seine Fähigkeiten und Kräfte dafür aufwendet, um diesem Volk zu dienen und vom König bis zum letzten Menschen diejenigen, die Güte erweisen, dass man ihnen gegenüber Güte erweist und dass man dankbar ist. Das ist die Lehre, die man nach der Liebe zu Gott auch den Menschen zeigen muss, die man aufgrund der Liebe zu Gott seiner Schöpfung gegenüber zeigen muss. Dazu hat der Verheißene Messias uns auch sein eigenes Vorbild gezeigt. Was hat er getan? Wie hat er sich dahingehend verhalten? Dazu sagt der Verheißene Messias: Ich möchte allen Muslimen und Christen und Hindus und Aryas sagen, dass ich keinen Feind habe auf dieser Welt. Ich erachte niemanden als meinen Feind, auch diejenigen, die Gegner sind. Ich liebe die Menschen so, wie eine Mutter ihre Kinder liebt. Vielmehr liebe ich die Menschen sogar. Ich bin nur der Feind von jenen schlechten Ansichten, die falsch und schlecht sind, Götzendienst und Lüge und Ungerechtigkeit und Unmoral. Demgegenüber verhalte ich mich, indem ich mich abwende von diesen Dingen. Aber ich liebe alle Menschen. Dann sagt der Verheißene Messias Islam: Jegliche Spezies hat eine Bindung zu ihrer eigenen Art. Selbst die Kakerlaken unterstützen sich gegenseitig. Das heißt, jede Art einer Spezies unterstützt sich gegenseitig. Und derjenige, der zu Gott ruft, er ist derjenige gewesen, der zu Gott ruft. Es ist seine Pflicht, dass er alle Menschen liebt. Und deswegen liebe ich die Menschen am meisten, sagt der Verheißene Messias Islam. Aber ihre unmoralischen Dinge und das Unrecht, das sie begehen und die Frevel, die sie begehen und die Rebellion, die sie begehen, ich bin ein Feind dieser Rebellion und dieser falschen Dinge, aber ich bin kein Feind von Menschen. Jener Schatz, den ich bekommen habe, ist der Schlüssel aller Schätze, die zum Paradies führen. Und ich möchte all diesen Schlüssel den Menschen voller Liebe geben. Ich habe Schätze bekommen, die wie Gold und Diamant und Silber sind. Es ist nichts Falsches. Und man kann dies ganz leicht erkennen. Nämlich die Dinare und die Schätze besitzen ein königliches Zeichen, nämlich jene himmlischen Zeugnisse, die ich besitze, die kein anderer besitzt. Allah unterstützt mich, Allah bezeugt seine Unterstützung für mich. Und mir wurde gesagt, dass unter allen Religionen der Islam die wahre Religion ist. Und mir wurde gezeigt, dass nur der Koran die wahre Rechtleitung ist und Führung ist, die frei ist von menschlichen Krankheiten und Einmischungen. Und mir wurde gezeigt, dass der einzige Prophet, der vollkommen ist und der die vollkommen reine Lehre gebracht hat und der in seinem Leben das wahre Vorbild gezeigt hat, nur der heilige Prophet Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ist. Und durch das reine Wort Gottes habe ich erfahren, dass ich der verheißene Messias und Imam Mahdi bin, der von ihm geschickt wurde.
und ich bin der Richter dieser Zeit. Dieser Name Messias und Mahdi, der mir gegeben wurde, durch diese beiden Namen hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam mich bezeichnet und Allah hat genau diese Namen mir verliehen und das war auch der Bedarf und die Notwendigkeit der Zeit, dass ich so genannt werde, nämlich als Messias und Mahdi bezeichnet werde. Diese Dinge hat der Feist der Messias al-Islam nicht bloß gesagt, um sie niederzuschreiben oder um einen Anspruch zu erheben, dass er die Menschen liebt und am meisten die Menschen liebt. Der Feist der Messias al-Islam hat auch sein wahres Vorbild in dieser Hinsicht gezeigt. Auf der einen Seite gibt es den Anspruch, der Messias und Mahdi zu sein, und Allah zeigt seine Zeichen, solche Zeichen, die auch in Form von Prüfungen kommen, von Qual kommen, und der Feist der Messias al-Islam, er war besorgt wegen diesen Zeichen. Maulvi Abdul Karim Sahib lebte in einem Teil des Hauses des Feist Messias al-Islam und er sagt, dass in den Tagen, als die Pest sich verbreitete und jeden Tag hunderte Menschen starben aufgrund dieser Pest. Maulvi Abdul Karim Sahib sagt, ich hörte, wie der Feist der Messias al-Islam betete, und als ich dies hörte, war ich extrem verwundert. Maulvi Sahib sagt, in diesem Gebet war seine Stimme, die Stimme des Feisten Messias al-Islam, voller Schmerz, so stark, dass man nicht zuhören konnte und dass man emotional wurde, als man die Stimme des Feisten Messias al-Islam vernahm. Und er wandte sich zu Gott so sehr und weinte so voller Schmerz, als ob eine Frau ein Kind gebären würde. Maulvi Sahib sagt, ich hörte genau zu und hörte, dass der verheißene Messias al-Islam zu Gott betete, dass Gott die Menschen erlöst vor dieser Strafe der Pest und sagte, O Gott, wenn diese Menschen sterben, wer wird dann dich anbeten? Denken Sie darüber nach, dass Gott doch versprach, dass diese Pest für die Feinde gekommen ist, aber der verheißene Messias al-Islam betet zu Gott, dass er dieses Übel und diese Pest wegnehmen möge, und es hätte genau passieren können, dass aufgrund dieser, wenn diese Pest nicht gekommen wäre oder Gott diese Pest wegnehmen würde, dass die Menschen dann ihm vorwerfen würden, dass seine Prophezeiung nicht in Erfüllung gegangen ist. Aber trotzdem betete verheißene Messias al-Islam dafür, dass die Pest weggeht und Gott einen anderen Weg zur Rechtleitung zeigt. Die Feinde können niemals sagen, dass der verheißene Messias al-Islam kein Mitgefühl gezeigt hätte, den Feinden gegenüber. Es gibt unzählige Ereignisse in seinem Leben. Ein Ereignis möchte ich berichten, als mit dem Bau des Menaratul Masih begonnen wurde, machten die Hindus Lärm und sagten, dass unsere Häuser dadurch nicht geschützt seien und man hineinblicken könne. Und ein Mensch wurde von der Regierung geschickt, der dies betrachten sollte, überprüfen sollte. Und der verheißene Messias al-Islam erklärte alles, dass dies ein Zeichen ist und dass man dort einen Leuchtturm haben wird und es überhaupt nicht zu einer Störung der Privatsphäre kommen wird. Und das ist etwas Falsches, das zu behaupten, dass die Privatsphäre gestört wird. Das ist eine Ausrede. Und der Magistrat, auch ein Hindu, Lala Budhamal, war dort anwesend. Der verheißene Messias al-Islam sagte, dieser Herr wohnt hier in Qadian, er ist unser Nachbar und wohnt hier. Er weiß, dass ich immer die Nachbarn und die Mitmenschen gut behandelt habe und mich um sie gekümmert habe. Und Lala Budhamal ist mit ihnen, sie können ihn fragen.
gab es denn irgendeinen Fall, dass er meine Hilfe benötigt hat und ich nicht geholfen habe oder auf irgendeine Art und Weise nicht kooperiert habe oder irgendwann ihm keinen Vorteil gewährt habe? Und fragen Sie ihn auch, ob es jemals passiert ist, dass er, also Lala Sahib, sagen kann, dass ich ihm irgendeinen Nachteil gegeben habe. Kann er denn sagen, dass er irgendetwas unterlassen hat, um mir keinen Nachteil zu gewähren? Er hat mir immer Nachteile gewährt und ich habe ihm immer Vorteile gewährt. Und er hat nichts ausgelassen, um mich zu stören und ich habe immer ihm geholfen. Fragen Sie ihn. Und er war voller Scham und blieb ruhig und konnte da nicht antworten. Das war das Vorbild des feisten Messias, dass er selbst seine Feinde so gut behandelte. Maulvi Muhammad Hussain Sahib, der in seiner Feindschaft so weit ging, dass er den feisten Messias des Unglaubens bezichtigte und ihn als Dajjal bezeichnete und als Frevler und Leugner und in dem ganzen Land das Feuer der Feindschaft lodern ließ, aber in einem Verfahren als sein Anwalt gegen Maulvi Muhammad Hussain und seiner Familie etwas fragen wollte, was ihn beschämt hätte, den Maulvi Muhammad Hussain, da stand der feiste Messias auf und sagte seinem Anwalt, dies zu unterlassen, dass er ihn nicht verspotten soll. Maulvi Muhammad Hussain Sahib. Und es gab einen Menschen, der immer sagte, Mirza Sahib ist sehr seltsam. Ein Mensch, der dort anwesend war, er sagte, dass ein Mensch, der sogar nach seinem Leben trachtet und um gegen ihn einige Fragen zu stellen, hat der Anwalt einige Dinge gesagt und der feiste Messias unterlässt dies und sagt, nein, du sollst nicht solche Fragen stellen, die seine Familie diffamieren. Und der feiste Messias hat in einer arabischen Strophe über ihn gesagt, in einer arabischen Strophe sagt der feiste Messias über Maulvi Muhammad Hussain Sahib, du hast diesen Baum der Liebe mit deiner Hand zerstört, den ich in meiner Jugend, in meinem Herzen gepflanzt hatte. Doch mein Herz wird niemals, was die Liebe angeht, weniger werden. Das ist ein Beispiel, das viele muslimischen Gelehrten Ulama versucht hatten, um die Mission des feisten Messias zu beenden, alles dafür zu tun. Sie bezichtigten ihn des Kufrs und tun dies bis heute. Das ist ein Resultat davon, dass in den verschiedenen Ländern der Welt wir verfolgt werden in verschiedenen Ländern durch Muslime. Es ist die Lehre des feisten Messias, die uns die Kraft gibt, dass wir als Antwort dieser Feinde, dieser Gegner, unsere moralischen Werte nicht weglassen und das Gesetz nicht in die Hand nehmen. Mögen diese Menschen doch verstehen, dass in dieser Zeit der feiste Messias, der Richter dieser Zeit ist, den Gott geschickt hat, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad Qadiani und für die Verbreitung des Islams und der Einheit Gottes und die wahre Herrschaft des heiligen Propheten, die in den Herzen verankert werden wird, nicht auf der Erde, sondern in den Herzen, dass dies nur durch den feisten Messias geschehen wird und durch seine Jamaat geschehen wird und nicht durch irgendein Schwert oder durch irgendein Gewehr oder durch irgendeine weltliche Kraft oder durch Terror. Und im Namen des Islams, indem man im Namen des Islams Menschen tötet. Die Ereignisse, die in Europa passieren, im Namen des Islams, durch Organisationen oder durch Einzelpersonen. Vor 2 Tagen gab es in London auch einen Anschlag, wo unschuldige Menschen getötet wurden und man überfuhr Menschen. Ein Polizist wurde auch ermordet. Der Grund dafür ist genau der, dass diese selbsternannten Ulama, Gelehrten, die Menschen irreführen und in ihren Herzen, statt die schöne Lehre des Islams zu zeigen, in ihnen Gedanken des Hasses etabliert haben. In einer solchen Zeit
ist es die Aufgabe von uns Ahmadis, wie ich sehr oft gesagt habe und dies immer wieder sage, die Schönheit des Islams der Welt zu zeigen. Was die Feindschaft gegenüber die Ahmadiyyat angeht, sie können der Ahmadiyyat nichts antun. Allah hat den Feist Messias al-Islam geschickt, um ihm Erfolg zu gewähren. Letzten Endes. Und durch ihn wird der Islam Verbreitung finden. Wir werden diesen Islam verbreiten. Diese Ermordungen und dieser Terror und diese Tötung von unschuldigen Menschen. Wir müssen überall diese Akte verurteilen und unsere Stimme dagegen erheben und uns mit den Opfern sympathisieren. Der verheißene Messias al-Islam sagt, hört, ihr Menschen, das ist die Prophezeiung jenes Gottes, der Himmel und Erde erschaffen hat. Er wird diese Jamaat in der ganzen Welt verbreiten und mit Argumenten wird er ihnen Oberhand gewähren. Die Tage kommen und sind nahe, dass dieser Glaube übrig bleiben wird in der Welt, der mit Ehre benannt werden wird. Allah wird Segnungen in dieser Jamaat legen und jeder, der diese Jamaat zunichte machen wird, wird selbst zunichte gehen. Und dieser Erfolg und dieser Sieg wird ewig bleiben, bis der jüngste Tag kommt. Wenn Sie mich heute verspotten, was haben Sie denn davon? Denn es gab nie einen Propheten, der nicht verspottet wurde. Auch der verheißene Messias musste verspottet werden. Denn wie Allah sagt, Ja hasratan ala libad, ma yatihim rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Das ist ein Zeichen Gottes, dass alle Propheten verspottet werden, aber ein Mensch, der vor allen Menschen vom Himmel steigt und die Engel ihn begleiten, wer kann ihn verspotten? Durch dieses Argument versteht man, dass der Messias nicht vom Himmel lebendig hinabsteigen wird. Es wird keiner vom Himmel kommen. Alle unsere Feinde, die heute leben, werden sterben und niemand wird Jesus, Sohn der Maria, vom Himmel herabsteigen sehen. Und dann werden die Kinder, die übrig geblieben sind, auch sterben und niemand von ihnen wird sehen, dass Jesus, Sohn der Maria, vom Himmel herabgestiegen ist. Dann werden die Kinder ihrer Kinder auch sterben und sie werden niemals sehen, dass Jesus hinabgestiegen ist. Dann werden sie eine Furcht und Sorge im Herzen verspüren, dass die Zeit vorbei ist dafür, dass das Kreuz gebrochen werden soll und kein Messias ist vom Himmel herabgestiegen. Dann werden die Menschen diesen Glauben wegschmeißen und das 3. Jahrhundert wird von heute an nicht vollendet sein, dass alle Menschen, die auf Jesus warten, ob Muslime oder Christen oder andere, diesen lügnerischen Glauben ablassen werden und es auf der Welt nur eine Religion und einen Führer geben wird. Ich bin gekommen, um den Samen dafür zu säen. Dieser Samen wurde gesät und dieser wird wachsen und gedeihen und niemand ist es, der ihn aufhalten kann. Das ist der Samen, den der verheißene Messias al-Islam gesät hat und durch die Segnungen Gottes wächst und gedeiht diese Pflanze. Wir müssen die grünen Äste dieses Baumes werden und unsere Aufgabe ist, wie der verheißene Messias al-Islam gesagt hat, in seinen Schriften und in seinen Aussagen, dass wir unsere Liebe zu Gott stärken, unsere Liebe zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam stärken und unsere Taten gegenüber den Menschen, dass wir Liebe zeigen und diese in unsere Taten sich widerspiegeln. Möge Allah uns die Kraft dazu geben. इस तरह बनाए कि हमारे हर अमल से ही नजर आए। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر